Bringt das. So mache mer das. Meine Samen. Wart emal. Pflanzen hammer da gehabt. Weg das, rein damit. Meine Samenkiste. Was, Obsidian? Hammer das aa noch? Obsidian. Wart mal durch, gell? Meine Pflanzensamen. Pass auf, Zaun. Net viel drin, gell? Scheiße. Ja, Thomas. Die Pflanzensamen. Meine Pilze, was hab ich da? Geil. Okay, Buam, jetzt brauch ich mehr Zaun. Der Zaun. Holzslabs hab ich viel genug. Ich mach emal 96, gell? Wie schaut's mit Lampen aus? Was doch, ich hab keine Lampen. Die hab ich vor sich. Keine Lampen. Und dann mach ich, pass auf, die klassischen. Weg das, die langen schon wieder draußen. Da mache mer mal. Jetzt gar net mehr, scheiße. Holzsticks, wie schaut denn aus? Sticks. Weg das, da noch was. Hört mir auf. Sticks. Haue mer das durch. Weg das. Jetzt hab ich 87. 91. 99, ja gut. Ich lang das einmal. 99 Lampen statt Luftballons. Oh, schau, das an. Ich hab noch eine Bienenkönigin. Das heißt, weg damit. Weg das. Dann kann ich dabei wachsen. Okay, ich brauch Lampen. Ach so, mein Schwein. Wo tut denn das da rum? Ja, pass auf, eine Lampe. Die tu ich. Wo steht die hin? Simmi, ha? Ich weiß nicht, schaut das so blöd aus. Simmi. Und dann damit, ja, pass auf. Drei ho, oder vier. Ja gut, ich tät mal sagen, vier ho. Weg das. So mache mer das. Und da genauso. Ja und? Okay, Buam. Die zweite Lampen. Wo soll das sein? Und dann tun mer noch, pass auf. Hinten genauso, gell? Langen zwar schon, oder? Mann, der Leuchtradius is groß genug, tät ich sagen. Simmi. Da her. Hab ich wieder e bissel dauern, gell? geht das. Und Nummer 4. Kummt nämlich do her. Hey, das wird schon. Dann is dann das nächste Mal nimmer so dunkel in der Nacht. Was hat der? Oh Gott, der Baum. Weg damit. Und da genauso. Aber sagt er, wird das. Jetzt brennen natürlich da hinten rum auch Lampen, gell? Bei die Männer. Ich mein, da steh ich gar nicht her. Ja, da sind ja zwei. Aber da hinten zwei. Simme, gell? Wir bleiben bei simme. Scheiße. Tut mir aber gut. Ja, so mit diesem Getrommel, ha? Wie bei den Wilden. So, mal schon wieder. Ich hab den Dschungel-Soundtrack drin. Ja gut, es wird ja Licht rund ums Haus. Aber ich seh schon. Ich glaub, da brauch ich fast drei, ha? Auf die Länge. Auf die Länge brauch ich drei. So, man is vorbei. Und wenn ich's dann hab mit den Lampen, gehen wir in eine Höhle, gell? Ich brauch nur mehr noch Eisen. So, man, ich verzweifel die noch. Okay, was sagt er? Brauchen wir noch eine dritte, ha? 19 haben wir da. Das heißt, wir gehen neun numme. 10, oder? Brauchen wir. Dann haben wir auf jeder Seite neun, oder? Kann das sein? Neun, gell? Passt schon. Ich mein, das muss schon mittig sein, gell? Dann krieg ich die Krise. Okay, dann tät ich sagen, zwei Lampen noch. Dann haben wir's erst einmal. Mehr Lampen braucht das Land. Sag mal, bin ich blöd? Eine noch. Eine Lampe noch. Und die kommt da, ja. Ich bin nämlich der Lampenfetischist. Wird das? Wird das? Jetzt steht natürlich der Baum, gell? Das blöde Ding. Aber den werde ich dann offline wegschreddern, damit er fort ist. Pass auf, da unten noch. Damit ich zumindest problemlos vorbeilaufen kann. Na gut. Wieso immer uff der Seite? Ja, hammer die vergessen, ha? Scheißdreck. Des heißt, mir brauchen noch Lampen. Wo steht denn jetzt wieder? Der Baum schon wieder. Mein Gott. Des is mer unerklärlich, wie ich die vergessen hab, gell? Die kann ich mer beim besten Willen net erklären. Wahrscheinlich war ich neben der Spur oder so. Kann schon mal passieren, gell? So, mir klangen do zwei. Schon, gell? Ich mein, drum hab ich eh bloß zwei. Geht das? Nein. Geht der durch? Wird das? Ich glaub, der Baum muss aa mal weg, gell? Pass uff, weg mit dem Stamm. Schaut zwar im Moment e bissel dämlich aus, aber es wird noch. Pass uff. Nein, was tu ich da? Ich Depp. Lauter Sticks. Oh, ich seh schon. Eine neue Nacht bricht an. Das heißt, wir gehen ins Bett. Ins Bettchen. Okay, und da is er, der neue Morgen. Wart einmal. Was hammer denn da noch? Meine Fossilien. Die könnt ich mir umtun, gell? Ja, pass mal uff. Ich könnt ja. Ich könnte. Moment. Die Kisten da. Da hinten da. Und zwar wird das, pass uff. Meine Bladelkisten. Zum Heizen, gell? Jetzt werd ich mal mein Inventar ausleeren. Und dann gehen wir auf Reisen. Ja, pass uff, Pflanzen. Tun mer da rein. Die Blüme. Der Arcstone. Der geheimnisvolle Arcstone. Wo hab ich den da? Bei Erz, oder? Schon, gell? Explosives. Extraktor, den brauch ich, gell? Falls ich Kohle find oder Obsidian. Oder vielleicht Eisen. Tierisches, pass uff. Die Knochen und das Leder. Ich könnt mir allerdings noch einen Extraktor bauen. Also e paar mehrer. Ich mein, schon tut's ja net, oder? Machen wir mal 40. Sag das. Und dann werd ich noch, pass uff. Bevor mir wieder ausgingen. Meine Slabs. Ich mein, wir haben Platz, gell? Meine Stickies. Her damit. Und dann macht er mir, pass uff, Holzslabs. Da mangeln schon wieder. Und es mangelt an Holz. Jetzt, ich weiß ja, ja. Wie schaut denn aus? Ja gut, bissel was haben wir noch. Und dann gehn mer mal in die Höhl, oder? Die wann oba is. Allerdings bräucht ich noch, pass auf. Fackeln. Ein paar Fackeln. Fenster und Türen. Wie schaut do aus? Moos. Der Zaun. Den brauchen mer nimmer, oder? Im Moment. Ziegel. Wie schaut denn aus mit Licht? Haben mer das nicht, hä? Wir haben kein Licht, hä? Ja gut, haben mer nicht. Das heißt, das wird die Lichtkiste. Nein. Weg das Licht. Do mer do rein.